Happy Birthday to you. Heute geht es tatsächlich um die Deutsche Bank, um meinen Arbeitgeber, genauer gesagt die Deutsche Bank in Asien. Die wird dieses Jahr 150 Jahre alt, wenn das nicht mal ein Grund ist, zu feiern und sich die Geschichte genauer anzuschauen. Wie denkt ihr, war das denn 1872 nach Yokohama und Shanghai zu reisen? 1872, das ist so eine Zeit, wo gerade das Telefon erfunden wurde. Und wer mir auf meiner Reise in die Vergangenheit behilflich ist Martin Müller. Du bist Historiker hier im Archiv. Was kannst du mir denn zu Asien zeigen? Hallo Jürgen, es ist schön, dass du mir auch noch einen Kuchen mitbringst, aber 150 werde ich noch nicht, aber wir haben ein Asien-Jubiläum, du sagtest es schon. Ja, und ich kann dir was zeigen. Gleich, wenn du hier mal an die Wand guckst, haben wir zwei der frühen Filialen, mit denen die Bank in Asien vertreten war. Man sieht es vielleicht nicht auf den allerersten Blick, vor allem hier die Filiale Peking. Und das ist also rein deutsche Architektur, die man damals mit nach Asien gebracht hat. Das Haus könnte auch so im Taunus stehen, oder? Stimmt. Sag mal, wie kommt man auf die Idee, in Asien eine Bank zu gründen? Ja, das klingt jetzt vielleicht auf den ersten Blick ein bisschen ungewöhnlich, aber es steht ja im Grunde schon in unserer Satzung drin, also gehört zur DNA der Deutschen Bank, nämlich den Außenhandel zu befördern, insbesondere mit den überseeischen Märkten. Und da war Asien sozusagen ganz oben auf der Agenda und deshalb schon 1872 die beiden ersten Filialen Shanghai und Yokohama. Das ist der Hermann Wallich, das ist einer unserer ersten Vorstandsmitglieder gewesen. Der hat das Asiengeschäft im Grunde aufgebaut, weil der kannte sich aus in der Region. Der hat nämlich vorher, bevor er 1870 zur neu gegründeten Deutschen Bank kam, für eine französische Bank dort schon mehrere Jahre gearbeitet und Filialen unter anderem in Shanghai geleitet. Also ein echter Netzwerker. Absolut. Das heißt, die haben das China-Geschäft aufgebaut und Asien läuft bis heute so weiter? Ja, im Grunde ja, aber natürlich mit einer kleinen Unterbrechung. Durch die gravierende Wirtschaftskrise 1873 war dann die Bank gezwungen, nach relativ kurzer Zeit die beiden asiatischen Filialen zu schließen. Kam dann aber rund 10 Jahre später als in einem Verbund einer Konsortialbank zurück nach Asien und diesmal ziemlich erfolgreich für 20 Jahre bis zum Beginn des Ersten Weltkriegs. Dann musste man leider diese Filialen schließen. Hier zum Beispiel haben wir eine chinesische Anleihe von 1913, die unter anderem von unserer Tochtergesellschaft in Asien damals emittiert wurde, um diese Anleihe dann auf dem deutschen Markt an unsere Anleger zu verkaufen. Also Staatsfinanzierung im ganz klassischen Sinn. Ja, du weißt, der Kapitalmarkt, da geht mir natürlich das Herz auf. Aber 1913, das ist auch ein Jahr vor Ausbruch des Ersten Weltkrieges. Wie ging das da in Asien weiter? Wir haben dann im Grunde schon eine Unterbrechung für längere Zeit. Klar, die Bank ist in der Zwischenkriegszeit wieder zurückgekehrt. Aber vor allem nach dem Zweiten Weltkrieg hat es dann doch bis in die 50er Jahre gedauert, bis man wieder einen neuen Anlauf genommen hat. Dann aber sozusagen im noch größeren Umfang als damals in viel mehr Märkten und haben dann auch nach und nach wirklich wichtige Hubs für die gesamte Bank dort etabliert. Beispielsweise Singapur, da waren wir schon mal 1906, sind dann aber 72 groß zurückgekehrt. Da haben wir also im Grunde 2 Jubiläen in diesem Jahr, nämlich 150 Jahre Asien und 50 Jahre Singapur. Jürgen, wenn du wirklich nach Singapur fährst, dann gebe ich dir einmal hier unser 150-Jahre-Buch mit, das wir extra zum Jubiläum für Asien gemacht haben. Und dann habe ich noch einen Auftrag für dich. Guck mal, hier haben wir Fotos von historischen Gebäuden in Singapur, der Bank. Wenn du wirklich nach Singapur fährst, dann guck mal, was davon noch steht und schick mir mal Fotos. Ich nehme das als Auftrag und dann schauen wir mal, ob ich diese 3 Locations für dich fotografiert bekomme. Super. Den Kuchen haben wir uns jetzt aber verdient. Aber wirklich, Jürgen. Auf 150 Jahre Deutsche Bank in Asien. Auf 150 Jahre. Dann gib mal deinen Teller her. Dann Ja, das ist ja ein Riesenstück hier. Ja. So, natürlich. 150 Jahre Deutsche Bank in Asien, ein echter Grund zu feiern und Premiere. Wir sind die Ersten, die hier drin essen dürfen.